Vater, lass mich jetzt in deinem Frieden ruhen, meinen Geist still sein und mich nur an dich erinnern. Vater, ich will noch weiter zurücktreten, mich von dir führen lassen, damit ich mich als den einen Sohn erblicken möge. Vater, ich bin dein Sohn, dein Name ist meiner. So sind wir uns nahe, im Geiste so nahe. Ich möchte meinen Glauben in dir weiter vertiefen, mich annehmen als der eine heilige Sohn Gottes, der ich wirklich bin. Vater, ich bin der Gottes Sohn. Ich bin der Erlöser, der Christus und will mich jetzt für die Liebe öffnen und mich dem Licht hinwenden. Mein Herz ist offen, mein Geist weitaus gedehnt. Nun bin ich da, in dieser herrlichen Stille, ruhend in dir, im Gott vertrauen. Amen. , Herr, ich bin die Freunde. Vielen Dank.